Der Mond ist aufgegangen, die goldenen Sternein prangen, am Himmel hell und klar, der Wald steht schwarz und schweiget und aus den Wiesen steiget, der weiße Nebel wunderbar. Wie ist die Welt so still und in der Dämmerung hülle, so traulich und so heult, als eine stille Kammer, wo ihr des Tages jammer, verschlafen und vergessen seid? Seht ihr den Mond dort stehen? Er ist nur halb zu sehen und ist doch rund und schön. So sind wohl manche Sachen, die wir getrost belachen, bei unsre Augen sie nicht sehen. So lebt euch denn, ihr Brüder, in Gottes Namen nieder, kalt ist der Abend auch. Verschon uns Gott mit Strafen und lass uns ruhig schlafen und unseren kranken Nachbarn auch.